Wir beten. Wir danken dir, Gott, für die Musik, die uns froh macht, die uns hilft, dich zu loben. Du weißt, dass uns ein frohes und dankbares Lied nicht immer leicht fällt. In unser Danken bricht oft die Klage, unsere Freude die Sorge. Aber deine Treue ist alle Morgen neu. Du bist bei uns auch in Tagen der Not und der Hoffnungslosigkeit. Darum preisen wir deine Barmherzigkeit und singen dein Lob. Wir denken auch an die Menschen, denen Leid und Sorgen den Mund verschlossen haben, die nicht singen, sondern seufzen, die nicht loben, sondern weinen. Wir denken an die Mutlosen, die Einsamen, die Kranken, die Trauernden. Wir bitten dich, barmherziger Gott, lass auch sie wieder einstimmen in das Lied des Glaubens und der Hoffnung. Segne den Dienst des Posaunenchores, der Chöre, der Organisten, der Menschen, die viel Musik machen und jetzt gar nicht mit anderen zusammen singen können. Lass dann aber ihr Singen und Musizieren bald wieder mithelfen, dein Rufen zu hören, deine Liebe zu verstehen, deine Gnade zu verherrlichen, dein Evangelium zu verkünden. Unser Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. So segne und behüte uns, Gott der Allmächtige und der Barmherzige, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.